Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Voilà! Mit diesen neuen Schlumpffallen werde ich diese widerlichen kleinen blauen Schlümpfe einfangen, Azrael. Komm schon, Azrael. Sehen wir doch kurz nach den anderen Schlumpffallen. Oh je, das ist aber hoch. Danke, Gargamel. Gargamel? Eine Ode an die Schlumpfbeere. Oh, Beeren so rot, Beeren so süß. Ja, manchmal sind Beeren... Gargamel! Oh, Ode ans schnelle Verschwinden. Jockey, Beauty schlumpft um euer Leben. Gargamel ist da, lauft, lauft. Keine Sorge, Azrael, ich habe die Fallen überall aufgestellt. Sie können gar nicht entkommen. Azrael, sitz da nicht so tatlos rum, du Idiot. Hol mich hier runter. Gargamel ist in eine seiner eigenen Fallen getappt. Ja, ja, und jetzt steckt er ganz schön in der Klemme. Komm schon, wir laufen wieder ins Dorf und erzählen es Papa Schlumpf. Das ist wirklich peinlich. Ja, peinlich, Azrael. Wie soll ich hier nur wieder runterkommen? Oh, diese verdammten Schlümpfe, das sollen sie mir büßen. Da! Das ertrage ich nicht, Azrael. Nein, ich ertrage es nicht. Ich hasse diese Schlümpfe. Ich hasse Schlümpfe. Und wie ich sie hasse. Also gut, Azrael, jetzt sind wirkungsvollere Maßnahmen erforderlich. Es bleibt mir keine andere Wahl. Ich gehe zu Madame Trilby. Ich muss sie um Rat fragen. Die Frage ist nur, wie? Wie soll ich das nur machen? Sie ist wirklich furchtbar. Sie hasst mich, jawohl, sie hasst mich. Denk nach, Gargamel, denk nach, denk, denk. Das ist es. Ich bin genial, Mann, was bin ich genial. Ich weiß genau, dass sie hier irgendwo in dieser Truhe ist. Ah, hier ist sie, meine einzigartige Rubin-Imitation aus Glas. Mit diesem falschen Rubin bezahle ich die Dienste der schrecklichen Trilby. Ich werde sie einfach reinlegen. Schneller, Azrael, schneller. Bis zu Madame Trilbys Haus ist das noch ein verdammt weiter Weg. Vorwärts, vorwärts! Da ist es, das Haus von Madame Trilby. Pass bloß gut auf, Azrael. Stinkende Ratte! Was willst du hier? Du weißt genau, dass ich dich verabscheue. Also was hast du hier zu suchen? Aber Madame Trilby, ich wollte nur... Hey, Madame Trilby, würden Sie mich bitte anhören? Hör auf, wenn ich dich nur sehe, wird mir übel. Also verschwinde! Diese Rubin-Imitation wird deine Meinung ändern, ne? Jetzt, wo ich Ihre ungeteilte Aufmerksamkeit... Oh, dieser Schmerz und diese Demütigung. Oh, Madame Trilby, ich will Ihnen ein Angebot unterbreiten. Ich bin ganz Ohr. Madame, wenn Sie mir helfen, diese kleinen blauen Schlümpfe zu fangen, gehört dieser Rubin Ihnen. Schlümpfe? Na gut, einverstanden, Gargamel. Ich werde dir helfen.
Diese magische Flöte wird die Schlümpfe anlocken. Eine magische Flöte? Pass jetzt gut auf. Siehst du? Wenn die Schlümpfe die magische Flöte hören, dann werden sie schlafwandelnd aus ihrem Dorf in den Wald laufen und dir damit direkt in deine schmutzigen Hände. Na, heute Nacht werden die Schlümpfe endlich mal die Dummen sein. Ja! Schlumpf, oh Schlumpf, durch diese anstrengende Ernte wird mein pfirsichweicher Teint furchtbar strapaziert. Wenn er mich fragt, ich könnte eine Woche schlafen, so müde bin ich. Wie ich doch immer sage, nur in einem gesunden Körper wohnt auch ein... Ach was, ich bin viel zu müde. Und ich bin sogar zu müde, um etwas zu essen. Gute Nacht, Gamelie. Gute Nacht, Totti. Gute Nacht, Schlaumi. Gute Nacht, Schlumpfine. Gute Nacht, Papa Schlumpf. Hoffentlich erfüllt diese Flöte meine Erwartungen. Wenn nicht, wird Madame Trilby es bereuen, Azrael. Ah, sieh, Schlumpfbeeren. Das bedeutet, die Schlümpfe müssen ganz in der Nähe sein. Wir werden sie gleich sehen. Bestimmt von den verflixten Schlümpfen. Komm, Azrael. Endlich werden wir ihr verdammtes Dorf finden. Was zum Schlumpf? Clumsy? Oh, Papa Schlumpf. Was tust du denn hier draußen? Es ist Schlafenszeit. Tja, ich weiß nicht. Was tust du denn hier draußen? Was ist dir passiert? Das Dorf, mein Labor. Meine hübschen Blumen sind ruiniert. Sie sind alle zertreten. Wer ist nur zu so etwas Schrecklichem fähig? Meine wunderbaren Bilder, sie sind alle zerstört, ruiniert. Oh nein, wie ist das möglich? Wer ist für dieses schändliche Attentat auf meine Kunst verantwortlich? Du, Lucy! Was soll das? Sieh dir meinen Fuß an! Und meinen Kopf! Ich? Was habt ihr zwei mit meinem Meisterwerk gemacht? Wir haben nicht das Geringste zu schaffen mit deinem Meisterwerk. Ich bin nur aufgewacht und mein ganzer Fuß war gelb. Und mein Kopf rot. Halt, wartet, meine kleinen Schlümpfe! Es gibt mit Sicherheit eine ganz plausible Erklärung für diese nächtlichen Vorkommnisse. Ich glaube, wir sind ganz in ihrer Nähe, Azrael. Ja, ich fühle es. Ich kann sie bereits riechen. Hä? Schlumpfbären? Wir sind da angekommen, wo wir angefangen haben. Kein Schlumpfdorf und keine Schlümpfe. Diese Hexe hat mich betrogen. Diese Flöte ist gar keine magische Flöte. Alles Schwindel, Schwindel, Schwindel. Willst du damit etwa behaupten, ich hätte dich betrogen? Nun ja, eigentlich würde ich das nicht so direkt... Ach, diese Flöte funktioniert perfekt. Du musst nur mehr üben. Oh, natürlich. Ich werde üben, bis ich richtig spielen kann. Spiel, du jämmerlicher Zauberer! Aber lieber Toulouse, ich schwöre, dass ich nicht auf deine Bilder getreten bin. Und mein Kopf war nicht in deiner Farbe. Doch, ihr wart es. Oh nein! Das wart ihr doch. Oh nein! Oh doch, ihr wart es. Ja, sieh nur, Azrael, ein widerlicher Schlumpf. Ich scheine endlich mal Glück zu haben, Azrael. Wenigstens ihre, dieser wunderbaren Stille des Waldes, kann ich endlich mal in aller Ruhe meine große Kunst ausüben. Irrtum, widerlicher Schlumpf. Du wirst sehr viel Gesellschaft kriegen. Es funktioniert, Azrael, die Flöte funktioniert. Diesen Toulouse werde ich verschlumpfen, wenn ich ihn erstmal erwischt habe. Ich auch. Hm? Was für eine furchtbare Musik. Das ist bestimmt wieder Harmony. Nein, sogar Harmony kann besser spielen. Ha, jetzt habe ich euch endlich. Seht an, meine verhassten kleinen Schlümpfe. So sieht man sich wieder. Du gemeiner, hässlicher, widerlicher, bösartiger Gargamel. Weißt du, deine Komplimente sind wirklich die nettesten, Schlumpfine. Aber heute Nacht werde ich endlich alle Schlümpfe in meiner Gewalt haben. Gut.
Gute Nacht, Gammeli. Gute Nacht, Beauty. Gute Nacht, Totti. Gute Nacht, Papa Schlumpf. Möglicherweise komme ich heute Nacht hinter das Geheimnis dieser Ereignisse. Was ist das für eine schreckliche Musik? Na, Totti, wo willst du hin? Und wo willst du hin, Jokey? Jokey, Schlumpf, wieso schläfst du denn nicht? Heiliger Schlumpf, er schläft ja doch. Jokey, wach auf, wach auf! Er schlafwandelt. Das muss diese Musik bewirken. Und ich denke, ich weiß auch schon, wer der Musiker ist. Ich muss die Schlümpfe aufwecken. Das hier dürfte meine Schlümpfe wach machen. Was ist das? Die Torte sieht ja fantastisch aus. Was? Was? Oh, eine Überraschung. Hey, was geht da nicht vor? Was mache ich bloß hier draußen? Ruhe, meine kleinen Schlümpfe. Die Musik einer merkwürdigen Zauberflöte ließ euch zu Schlafwandlern werden. Toulouse, Handy und Schlumpfine sind verschwunden und zwar spurlos. Und ich glaube, Gargamel steckt wieder dahinter. Wir müssen sofort handeln. Hefty, Fauli und Jokey, ihr kommt mit. Wir verfolgen die Musik und denkt daran, nur nicht einschlafen. Ja, Papa Schlumpf. Die Musik kommt von irgendwo da vorne. Seid vorsichtig, meine kleinen Schlümpfe. Da sind sie. Toulouse, Handy und Schlumpfine müssen in dem Sack da sein. Auch große Musiker sollten sich zwischendurch ausruhen, Azrael. Du hast es gewagt, mir einen falschen Rubin anzudrehen. Vielleicht lernst du jetzt endlich, dass sich Madame Trilby nicht betrügen lässt. Für wahr, für wahr. Das ist die richtige Musik für meine Ohren.